Herzlich willkommen zu dieser Aniflash-Ausgabe heute am Sonntag, dem 15. Mai 2022. Heute haben wir wieder interessante Themen für euch. Unter anderem gibt es einen Termin für die zweite Staffel von Rent a Girlfriend. Außerdem gibt es einen Live-Action-Film zu Rent a Girlfriend und vielen weiteren interessanten Themen. Also, lasst uns loslegen. Auf dem Twitter-Account der Anime-Umsetzung von Rent a Girlfriend wurde am Samstag verkündet, dass die zweite Staffel ab dem 1. Juli diesen Jahres in Japan ausgestrahlt wird. Passend dazu wurde ein neuer Teaser sowie ein Visual zum Charakter Shizuru veröffentlicht. Die zweite Staffel von Rent a Girlfriend wird wieder unter der Leitung von Regisseur Katsuomi Koga in den Studios Team S Entertainment und Studio Comet produziert werden. Der zugrunde liegende Manga besitzt derzeit 25 Bände in Japan, wovon hierzulande 17 Bände bei Carlsen Manga erschienen sind. Bleiben wir kurz noch bei Rent a Girlfriend. Wie der japanische Fernsehsender TV Asahi nämlich vor kurzem bekannt gab, wird die Manga-Reihe eine Live-Action-Adaption erhalten, welche ab Juli diesen Jahres ausgestrahlt werden soll. Die Live-Action-Umsetzung soll parallel zur zweiten Staffel der Anime-Adaption starten und auf Asahi Broadcasting Corporation und TV Asahi zu sehen sein. Daisuke Yamamoto wird bei der Live-Action-Adaption die Regie führen und Kumiko Asao wird wiederum das Drehbuch verfassen. Ryusei Onoshi aus der Idol-Gruppe Naniwa Danshi verkörpert in der Serie den Charakter Kazuya Kinoshita, während die Schauspielerin Hiyori die Rolle von Shizuo übernimmt. Auf dem offiziellen Twitter-Account der Romance-Comedy-Reihe Yuri is My Job wurde verkündet, dass diese als Anime-Serie umgesetzt wird. Ein erstes Visual sowie ein Teaser wurde hierzu bereits veröffentlicht. Die Anime-Umsetzung von Yuri is My Job wird unter der Regie von Ichiri Sanpai, dem Regieassistenten bei Rocker Braves of the Six Flowers, in den Studios Lynx und Passione produziert. Das Design der Charaktere wird von Taisuke Iwasaki, dem Key-Animator bei Weathering with You, erstellt. Weitere Details wie etwa die Episodenanzahl oder der Starttermin stehen bislang noch aus. Bereits vor einigen Wochen haben wir euch darüber berichtet, dass es sich bei der Ausstrahlung zukünftiger Episoden von Shikimori's Not Just a Cutie womöglich zu einer Verzögerung kommen könnte. Nun wurde verkündet, welche Folgen davon betroffen sind. Bei den betroffenen Episoden handelt es sich um die 7. sowie um die 9. Episode der Serie, die jeweils eine Woche später dann gesendet werden. Auf dem ursprünglichen Sendeplatz der 7. Episode wird währenddessen die erste Episode mit Audiokommentaren der Sprecher gezeigt, wenn anstelle der 9. Episode ein Special mit beliebten Szenen ausgestrahlt wird. Grund für die Verschiebung der beiden Episoden ist eine temporäre Schließung des Studios Dogo Kobo, welches Shikimori's Not Just a Cutie produziert und zwischen dem 6. und 17. April größtenteils aufgrund eines Covid-19-Ausbruchs geschlossen war. Shikimori's Not Just a Cutie wird jeden Samstag um 20:15 Uhr im japanischen Originalton mit deutschen Untertiteln bei Crunchyroll im Simulcast gezeigt. Darüber hinaus bietet der Streamingdienst die Serie ebenfalls mit deutscher Synchronisation im Simuldub an. Auf dem Twitter-Account der Romance-Comedy-Manga-Reihe Kubo Won't Let Me Be Invisible wurde diese Woche verkündet, dass dieser als Anime-Serie adaptiert wird. Ein erstes Visual hierzu wurde bereits veröffentlicht. Die Serie wird unter der Regie von Katsuomi Koga im Studio Pinechamp produziert und wird das Charakterdesign von Yoshiko Saito beinhalten. In den Hauptrollen sind Kana Hanazawa, bekannt als Mitsuru Kanrochi in Demon Slayer als Nagisa Kubo, und Kengo Kawanishi, wiederum bekannt als Muichiro Tokukito in Demon Slayer als Junta Shirirashi zu hören. Die Manga-Reihe Kubo Won't Let Me Be Invisible von Nene Yukimori wird seit Oktober 2019 im Young Jump Magazine publiziert. Der Verlag Shueisha veröffentlichte bislang 9 Bände im japanischen Handel. Hierzulande wurde das Werk bisher noch nicht lizenziert. Der offizielle Twitter-Account der Anime-Adoption von Blue Lock hat am Freitag verkündet, dass diese ab Oktober im japanischen Fernsehen ausgestrahlt wird. Einen neuen Trailer und ein Visual wurde hierzu bereits veröffentlicht. Blue Lock entsteht unter der Regie von Tetsuaki Watanabe im Studio 8-Bit und wird Musik von Jun Murayama, welcher bereits das Ending-Theme von Remain komponierte, enthalten. In den Hauptrollen werden unter anderem Katsuki Ura, bekannt als Shuta Doi in World's End Harem als Yuichi Isaki, sowie Tatsuku Kaito, bekannt als Koako Okawa in Assemble Stars, als Meguro Bachira zu hören sein. Blue Lock adaptiert die gleichnamige Manga-Reihe von Muneyuki Kaneshiro und
Yusuke Nomura, welcher seit August 2018 im Weekly Shonen Magazine publiziert wird. Hierzulande erscheint das Werk seit November 2021 mit deutscher Übersetzung bei Kase Manga. Bereits vor einigen Monaten konnten wir euch darüber informieren, dass Peppermint Anime die Serie Fate Galite Liner Prisma Ilia mit deutscher Synchronisation auf Disc veröffentlichen wird. Nun ist die erste Staffel ab sofort bei Amazon ebenfalls vorbestellbar und nicht nur im Arkiva Pass Shop. Die Gesamtausgabe der ersten Staffel von Fate Galite Liner Prisma Ilia erscheint voraussichtlich am 21. Juli auf Blu-ray und enthält neben den 10 Episoden mit deutscher und japanischer Synchro unter anderem eine OVA und 5 Mini-Episoden als Extra. Die zweite Staffel mit dem Titel Fate Galite Liner Prisma Ilia 2 sowie die dritte Staffel, welche den Titel Fate Galite Liner Prisma Ilia 2 Herz trägt, sind für Sommer diesen Jahres geplant. Beide Details sollen innerhalb der nächsten Monate verkündet werden. Das japanische Unternehmen Toei veröffentlichte auf seinem YouTube-Kanal einen Trailer, welcher die beiden angekündigten Anime-Filme zu den Romanen Buko ga Aishita Subete no Kime-e und Kime o Aishita Hitori no Buko-e vorstellt. Die beiden Filme starten parallel am 7. Oktober in den japanischen Kinos. Buko-ai wird unter der Regie von Atsushi Matsumoto im Studio Baken Records produziert, während Kenichi Kasai die Regie von Kima-ai im Studio Team S Entertainment übernimmt. Beide Bände der Science-Fiction-Romance-Story von Autor Yumichi Otono erschienen zusammen am 23. Juni 2016 in Japan. Die Bücher ergänzen sich gegenseitig, können jedoch in beliebiger Reihenfolge gelesen werden. In beiden Titeln gehört das Preisen in Parallelwelten zum Alltag. Auf der RuliCon 2022, einer koreanischen Convention, wurde brandneues Gameplay-Material von Digimon Survive gezeigt. Das gezeigte Gameplay umfasst hauptsächlich die strategischen rundenbasierten Kämpfe, denen die Spieler begegnen werden, sowie einige der Dialoginteraktionen des Visual Novels. Nach der langen Abwesenheit dieses Titels sind die gezeigten Szenen durchaus willkommen in der Fanbase. Der Grund für die Präsentation dieses Titels bei der koreanischen Veranstaltung liegt laut Chefproduzent Katsumasa Habu in der stark wachsenden Popularität in der Marke in der Region. Digimon Survive wird sich stark auf die Geschichte der Charaktere und ihre Beziehungen zu ihren Digimon konzentrieren. Digimon Survive wird eine Mischung aus 2D-Illustrationen und 3D-Umgebungen nutzen. Laut den Verantwortlichen wird der Kampfablauf der Spiele so flüssig wie möglich sein, während die strategische Mechanik beibehalten wird, um feindliche Schwächen auszunutzen. Des Weiteren soll in Digimon Survive dramatische Story-Abschnitte enthalten sein, in denen die Spieler mehr über die Charaktere und die Welt erfahren, ähnlich wie in einem Visual Novel. Bushiroads Boyband-Projekt vom Argonavis gab am Samstag bekannt, dass der brandneue Anime-Film des Projekts am 4. November unter dem Titel Gekichoban Argonavis Axia oder international dann Argonavis The Movie Axia erscheinen wird. Der Film war ursprünglich für diesen Sommer geplant. Der neue Film rückt Gyroaxia ins Rampenlicht, die 5-köpfige Band aus Sapporo. Die Mitglieder hatten beschlossen, nach Tokio zu ziehen, aber Streitereien innerhalb der Band haben seitdem sie behindert. Darüber hinaus haben sich Gerüchte über ihre Trennung wie ein Lauffeuer im Internet verkündet und die Mitglieder gehen getrennte Wege. Währenddessen erinnert sich Sänger Nayuta Asahi an seine Kindheit mit seinem Vater Koga Hiroyu und versucht herauszufinden, warum er seinen Bandtraum nicht aufgegeben hat. Das war die Anime-Flash-Ausgabe für den heutigen Sonntag, den 15. Mai 2022. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, würde ich mich über einen Daumen nach oben, Kommentar in den Kommentaren sowie ein Abo sehr freuen. Aktiviert auch die Glocke, um kein Video mehr zu verpassen und stellt sie manuell auf alle Benachrichtigungen ein, damit ihr wirklich über jedes Video benachrichtigt werdet. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Bis dahin, macht's nicht gut, macht's besser. Ciao.